Hallo und herzlich willkommen zu meinem neuen Video. Ich muss wieder schauen, dass ich nicht bloß in den Bildschirm schaue. War letztes Mal ein bisschen schlimm. Ja, ein neues Unboxing ist dran und es ist wieder ein besonderes Unboxing. Ich habe jetzt gerade schon diesen Schminklook aufgenommen. Ich weiß bloß noch nicht, wann er online kommt, aber das werdet ihr ja dann sehen. Ja, es ist die Degusta-Box gekommen und zwar nicht die reguläre Degusta-Box, sondern natürlich die Cold-Box. Ich habe euch ja schon gesagt, dass ich die gekauft habe und die ist jetzt endlich gekommen. Halleluja! Und die ist gestern gekommen. Also gestern kam ich nicht dazu, weil mein Mann war nicht zu Hause und ich hatte Studium und bin dann auch zu meinen Eltern und dann haben wir Germany's Next Topmodel geguckt. Ja, auf jeden Fall hatten wir keine Zeit, beziehungsweise hatte ich keine Zeit und wollte das Video heute aufnehmen. Ja, und bei meinem Mann ist es so, alles was im Kühlschrank ist, wird dann natürlich auch gegessen. Das heißt, ich kann schlecht sagen, du isst es nicht, das brauche ich erst fürs Video. Deswegen ist auch ein bisschen was schon weg, aber in weiser Voraussicht habe ich die Sachen wenigstens fotografiert, dass ich sie euch einblenden kann. Aber einiges ist noch da, das habe ich jetzt auch hier. Und deswegen ist das auch das erste Video, was ich mache, weil ich das natürlich dann auch wieder wegräumen muss. Ja, die Coldbox ist gekommen, gekostet hat sie, ich bin mir jetzt gar nicht sicher, ich schreibe es euch auf jeden Fall, ich glaube 17,90 hat sie gekostet oder 15,90 und ohne Gutschein und mit dem Gutscheincode hätte man, aber den habe ich ja nicht oder falsch eingegeben. Wenn es nicht stimmt, ich schreibe es euch auf jeden Fall hier unten hin, dann schaut da auf jeden Fall vorbei. Ja, und die war vollgepackt mit Kühlprodukten logischerweise und die will ich euch natürlich jetzt zeigen. Bevor wir aber mit dem Unboxing beginnen, oben in der Infobox sind auf jeden Fall noch einige Gewinnspiele verlinkt. Ja, das Boxen-Gewinnspiel ist auf jeden Fall online und das Campus-Tüten-Gewinnspiel ist auf jeden Fall noch online. Deswegen schaut auf jeden Fall da oben vorbei und macht dann natürlich, wenn das Video vorbei ist, mit. So, ich habe hier schon die Karte, die hier drin war, die habe ich natürlich aufgehoben. Plus 5 Punkte. Fülle unsere Codebox-Umfrage aus und gewinne eine kostenlose Degusta-Monatsbox. Das finde ich eigentlich auch recht cool, könnte ich mal machen. Und da war auch einmal da ist sogar 1 Euro Rabatt dabei, das habe ich gar nicht gesehen. Werde ich mir auf jeden Fall holen. Finde ich toll. Und zwar von Giovanni Rana Bon Appetit, so ein Flyer mit Gutschein und da war auch was drin, deswegen ist der Flyer auch drin und das habe ich schon gegessen und es war mega lecker, aber das erzähle ich euch jetzt dann. Den werde ich auf jeden Fall verwenden. Finde ich sehr gut und vor allem für die Schnelle. So, und dann fangen wir an. Ich würde sagen, fangen wir erst mit den Produkten an, die ich schon aufgegessen habe. Das erste, was wir da drin hatten, ist von Oreo Fresh Milk Snack. Ja, Oreo hat jetzt einen Milchsnack für den also aus dem Kühlschrank gekühlt. Das war so gut, das war innen diese Creme, diese Milchcreme und außenrum war dann Schokolade und Keksstückchen drin in der Schokolade und das war so gut. Also eigentlich mag ich Oreo nicht, aber die waren echt wahnsinnig lecker. Kosten 1,69, das würde ich tatsächlich für den Preis auch kaufen, da waren 4 Stück drin. Ihr seht es ja eher auf dem Foto. Oreo Fresh Milk Snack. Frische Vollmilch und knusprige Keksstückchen kombiniert zum coolsten Milchsnack-Genuss. Das ist der neue gekühlte Oreo Fresh Milk Snack. Eine lockere Milchcreme mit dem unverkennbaren Oreo-Vanille-Aroma und originalen Oreo-Keksstücken in der Kakaoglasur. Sorgen für ein einzigartig knusprig-cremiges Geschmackserlebnis. Jetzt im Kühlregal als praktische 4er-Packung erhältlich. Also da muss ich tatsächlich gucken, dass mir mein Mann nicht gleich alle 4 gegessen hat. Deswegen habe ich gestern gleich Cheat Day gemacht. Und wir haben alle natürlich schon aufgegessen. Also alle 4 sind ratzeputz weggegessen. Mein Mann wollte alle 4 essen. Also er fand sie wahnsinnig gut, weil er mag Oreo auch sehr gerne. Ich mag es jetzt nicht so gerne, aber ich fand die auch echt wahnsinnig gut. Und die werden wir auf jeden Fall wieder kaufen, wenn wir die sehen. Ich hoffe, dass die auch bei Edeka gibt. So, was hatten wir dann noch drin, was ich gekauft habe? Ja, einmal von dieser Giovanni-Marke hier, wo wir den Rabattcode auch drin haben. Giovanni Rana Pasta Sets zum Selbstkochen. Und da gibt es, ich lese euch schnell vor, was gibt es da für Set? Einmal Tagliatelle Carbonara, hört sich auch gut an. Dann die Tagliatelle mit Pilzen, Champignon. Also wir hatten die Champignon-Version und die war wahnsinnig gut, hätte ich mich reinlegen können. Ich muss sagen, es ist ein bisschen wenig tatsächlich. Also wer recht viel isst und es geht jetzt bei mir mit der Diät, für den ist es vielleicht ein bisschen wenig. Da sollte man sich was dazu machen. Dann Tagliatelle Bolognese und Gnocchi alla Sorrentino. Oh, die würde mich auch interessieren. Gnocchi, glaube ich. Ich glaube, ich kaufe mir von den Gutschein Gnocchi. Hatte ich schon lange nicht mehr. Und die waren echt wahnsinnig gut, die Nudeln. Also da hätte ich eine Dreifachpackung davon brauchen können. Giovanni Rana Pasta Sets zum Selbstkochen kostet 3,99. Ist natürlich jetzt nicht wenig, aber soll ein ganzes Gericht sein. Also wenn ich jetzt den Gutschein verwende, dann
zahle ich 2,99, werde ich auf jeden Fall machen. 5 Minuten in der Mikrowelle für original italienische Pasta-Klassiker in bester Rana-Qualität. Die Giovanni Rana Pasta-Sets enthalten frische, nicht vorgekochte Pasta, die in der Soße al dente gart, sowie hochwertige Toppings. Schneller Genuss ohne Kompromisse beim Geschmack, ausgezeichnet als Produkt des Jahres 2021. Das wusste ich gar nicht. Die Pasta-Sets gibt es im Handel in 4 Sorten. Tagliolini mit Pilzen, Tagliatelle Bolognese, Tagliatelle Carbonara und Gnocchi alla Sorrentina. Bon Appetit. Eine Sorte pro Box. Die war so gut. Und ich bin so froh, dass ich die Champignon drin hatte. So gut. Also ich werde den Gutschein auf jeden Fall nutzen und es war praktisch natürlich, weil ich, wie gesagt, die letzten 3 Tage Studium hatte und das natürlich schnell ging in der Mittagpause, diese eine Stunde. War natürlich nicht schlecht. So, dann habe ich auch noch weggetrunken, weil ich, wie gesagt, gestern Cheat Day hatte. Den Emmy Kaffee Latte Limited Edition El Salvador kostet 1,69. Ja, Emmy Kaffee ist teuer. Urlaubsfeeling to go Emmy Kaffee Latte Limited Edition El Salvador. Feine Arabica-Bohne mit der idealen Balance aus Schoko, Karamell und Zitrusnote. Zusammen mit bester Milch aus der Schweiz entsteht so einzigartiger und exotischer Eiskaffeegenuss. Ich muss ehrlich sagen, ich kenne da keinen Unterschied zu den normalen, die man auch von Gut und Günstig kaufen kann. Also für den Preis würde ich ihn nicht kaufen, dann kaufe ich mir lieber den von Gut und Günstig. Man hat auch jetzt keinen Zitrusgeschmack, also keine Zitrusnote rausgeschmeckt, deswegen glaube ich ein bisschen überflüssig, ehrlich gesagt. Aber okay, er war an sich nicht schlecht, also wer so Eiskaffee bzw. solche Trinkkaffee sehr gerne mag, der kann sich ihn holen, aber es war jetzt nichts Besonderes, was es rechtfertigen würde, dass man die Limited Edition kauft. Hier reicht auch ein normaler. Ja, und das war tatsächlich so alles, was wir gegessen haben. Jetzt kommt es, was wir noch nicht aufgebraucht haben. Und zwar war einmal drin von Rama zum Aufschlagen 100% pflanzlich, vollmundig, cremiger Geschmack, 31% Fett. Werde ich vielleicht am Sonntag mit runternehmen, da hat meine Schwester Geburtstag und die nimmt einen Kuchen mit. Werde ich vielleicht Rama 100% pflanzlich zum Aufschlagen, 99 Cent kostet, würde ich jetzt tatsächlich auch zahlen. Voller Sahnegenuss und das komplett vegan. Sogar vegan. Stimmt, pflanzlich steht ja drauf, 100% pflanzlich. Ja, das gibt es. Jetzt von Rama. 100% pflanzlich zum Aufschlagen. Perfekt für Shakes mit extra Sahnehäubchen, cremige Pasta, saftige Sonntagswaffeln. Einfach für jedes Lieblingsgericht. Oberlecker. Ja, finde ich cool. Also ich kann mir jetzt eine pflanzliche Sahne so noch nicht vorstellen, aber ich werde es auf jeden Fall testen. Wäre natürlich ein guter Ersatz. Finde ich sehr gut. Dann, mega, sowas geht einfach immer. Mozzarella. Ich liebe Mozzarella. Und es sind Scheiben. Es sind tatsächlich Scheiben. Ich wusste gar nicht, dass es so gibt. Also das ist tatsächlich, denke ich mal, eine Kugel halt in Scheiben geschnitten hier drin. Und zwar Goldsteig Talero Mozzarella. 1,29 kostet der. Ja, im Endeffekt könnte man sich selber herschneiden. Ich werde es wahrscheinlich jetzt nicht nachkaufen, weil was zahlt man für den normalen Mozzarella? 59 Cent von Gut und Günstig und der reicht uns auf jeden Fall. Ich werde den jetzt auf jeden Fall verwenden für Mozzarella Baguettes. Aber sonst glaube ich, werde ich den mir so nicht holen. Goldsteig Talero Mozzarella, milchig feine Mozzarella-Taler, fertig zum Genießen. Die servierfertigen Taler schmecken richtig lecker und können sofort verwendet werden. Die gleichmäßig geformten Taler eignen sich bestens für Caprese, Baguette, Salat, Pizza oder zum Grillen. Goldsteig Talero Mozzarella ist ein wahres frische Erlebnis. Einfach auflegen und genießen. Also an sich finde ich die Idee gut, aber man kann den sich auch wirklich selber herschneiden. Da bin ich mir jetzt tatsächlich nicht so fall, dass ich den selber herschneide und dann 50 Cent weniger zahle. Dann haben wir als nächstes, den hat mein Mann schon halb gegessen, denke ich mal. Ich muss mal gucken. Ja, er hat ihn schon halb gegessen, das heißt, er schmeckt ihm, weil die andere Hälfte die musste er für mich überlassen. Und zwar ist das Präsident Le Cremeux mild, 135 Gramm, kostet 1,99. Würde ich jetzt auch nicht ausgeben. Da kaufe ich auch lieber die billigeren, muss ich ehrlich sein. Präsident Le Cremeux mild mit einer dünnen Rinde und ein cremiges Herz für einen genussvollen Moment im Alltag. Also mein Mann hat eigentlich Camembert gehasst. Also außer Bock Camembert, den hat er gegessen. Aber solchen Camembert hat er eigentlich nie gemacht. Aber mittlerweile, ich überzeuge ihn halt von dem Ganzen. Er mochte tatsächlich, ihr werdet es nicht glauben, bevor ich mit ihm zusammen war, Mozzarella nicht. Er mochte ihn nicht. Und jetzt überzeuge ich ihn einfach von dem ganzen Zeug. Wieso? Ich will, dass mir mehr bleibt. Nein, natürlich bekommt er immer die Hälfte von allem. Beziehungsweise meistens ist das ganz auf, weil ich einfach zu langsam bin im Essen. Ich teile mir mein Essen ein, ich plane mein Essen und das macht er nicht, er isst einfach.
Nein, da bin ich sehr gespannt drauf, wie das schmeckt. Er hört sich auf jeden Fall mega lecker an. Und dann haben wir noch den griechischen Joghurt. Da hätte es, glaube ich, 2 Sorten gegeben. Und was jetzt da der Unterschied ist, keine Ahnung. Auf jeden Fall ist es von Mefgal, original griechischer Joghurt. Und Sahne-Joghurt 10% Fett. Der echte Genuss ist 100% Kuhmilch. Ja, das ist ein griechischer Joghurt, den werde ich auf jeden Fall dazu verwenden, in Müsli reinzumischen oder einen Obstsalat damit da reinzumischen, sozusagen. Obstjoghurt. Kostet 1,19 Euro. Würde ich auch für den Preis nicht kaufen. Da kaufe ich auch lieber die billigeren Marken, ehrlich gesagt, obwohl ich noch nie einen griechischen Joghurt gekauft habe tatsächlich. Der originale griechische Joghurt von Mefgal wird aus griechischer Kuhmilch hergestellt und besticht durch seinen unverwechselbaren, vollmundigen Geschmack. Er ist ganz besonders cremig. Egal ob 10% Fett oder 0%. Oh, das andere wäre 0% gewesen. Den hätte ich brauchen können für meine Diät. Der wäre mir lieber gewesen. Aber ist nicht schlimm, den werde ich mir trotzdem aufbrauchen. Damit kannst du ein authentisch griechisches Geschmackserlebnis bei dir zu Hause genießen. #Discover Mefgal. Eine Sorte pro Box. Ja, wie gesagt, mir wäre jetzt der 0% Fett lieber gewesen, weil es einfach für mich besser ist, aber der wird auch wegkommen, auf jeden Fall. So, dann, da bin ich schon sehr gespannt drauf, weil ich den tatsächlich schon in einem Video gesehen habe von einer. Ich glaube, der Schokopudding war es, ja. Beziehungsweise im Instagram, einer, der ich folge, da habe ich es gesehen. Und zwar ist es von Dr. Oetker Love It Schokolade und Bourbon Vanille. Gott sei Dank hatte ich Schokolade drin. Ein Schokopudding und zwar pflanzlich. Das ist ein rein pflanzlicher Schokopudding. Also vegan. Doch vegan. Hier ist das Siegel für vegan. Da bin ich so gespannt drauf. Der hört sich so lecker an. Und der soll auch so lecker sein. Kostet 1,99 €, aber das ist ein Riesenbecher. Also würde ich wahrscheinlich ausgeben. Wenn der wirklich gut ist, werde ich das ausgeben. Werde ich den auf jeden Fall nochmal holen und auch den Vanille. Cremig leckerer Pudding auf pflanzlicher Basis. Dr. Oetker Love It ist ab sofort in den beliebten Puddingsorten Bourbon Vanille und Schokolade im Kühlregal zu finden. Das Dessert wird mit Mandeln hergestellt und verspricht Puddinggenuss, wie man ihn von Dr. Oetker kennt. Love It spricht alle Genießer an. Die pflanzliche Ernährung aufgeschlossen gegenüberstehen. Eine Sorte pro Box. Also ich bin froh, dass ich die Schokolade drin hatte und ich bin sehr gespannt drauf. Da bin ich auf jeden Fall offen gegenüber und sehr, sehr gespannt. Ich kann mir gar nicht vorstellen, dass man sowas aus Mandeln machen kann. Und dann gehen wir gleich zum zweiten Pudding und deswegen bin ich auch froh, dass ich die Schokolade drin hatte. Und zwar habe ich hier noch einen Vanillepudding und zwar Andros So Good So Veggie aus Kokosmilch Vanille. Ist auch neu, kenne ich auch tatsächlich noch nicht. Eigentlich ist es gut, aber eigentlich auch schlecht, aber der Becher ist auch aus Plastik, ist, dass oben so ein Deckel drauf ist. Und zwar Andros So Good So Veggie Joghurt-Alternative auf Kokosmilchbasis. Genau, also das ist Kokosmilch. Bin ich auch sehr gespannt drauf, ob man das rausschmeckt, diese Kokosmilch. Obwohl Kokos und Vanille jetzt, glaube ich, zusammenpasst. Und da hätte es auch 3 Sorten gegeben, stehen die drauf. Sonst versuche ich es zu entziffern. Genau, es hätte einmal Natur gegeben und einmal, ich glaube, irgendwas mit Maracuja. Pfirsich-Maracuja. Ja, auch interessant gewesen. Pfirsich-Maracuja. Natur hätte jetzt nicht sein müssen, aber Pfirsich-Maracuja interessiert mich auch. Genau. Andros So Good So Veggie Joghurt-Alternative auf Kokosmilchbasis kostet auch 1,99 €, genauso wie der Dr. Oetker. Also ob man jetzt den oder den Dr. Oetker kauft, wäre jetzt egal. Unglaublich. Das Einzige, was man halt bei dem hat, der ist vegan und der ist bloß vegetarisch, glaube ich. Nein, hier steht auch vegan. Ja, dann. Unglaublich lecker, überraschend vegan. Andros So Good So Veggie Produkte sind vegane Alternativen aus cremiger Kokosmilch und saftigen Fruchtstücken ist das Wort, das ich aussprechen will. Reichhaltige Kokosmilch bietet eine Alternative aus pflanzlicher Basis, so lecker cremig, dass der Verzicht auf Milch nicht als Kompromiss empfunden wird. Von Natur aus laktosefreier Kalziumquelle, ohne künstliche Aromen und Konservierungsstoffe. Auch eine Sorte pro Box. Also da freue ich mich auch. Da bin ich sehr gespannt drauf. Dann haben wir einmal von Gazi was. Und ich glaube, da hatten wir schon mal was drin, auch in der letzten Box. Und zwar Grill- und Pfannenkäse mit Pfeffer. Ja, das wird dann wahrscheinlich mein Mann essen. Vielleicht werde ich es probieren. Vielleicht schmeckt er mir dann auch, aber ich habe es eigentlich nicht mit Pfeffer. Also es kommt darauf an, wie groß das der Pfeffer ist. Aber wenn es so ein richtig grober Pfeffer ist, dann ist es nicht meins. Ich hasse es, wenn ich auf Pfefferkörner raufessen muss. Da bekomme ich Gänsehaut, da bekomme ich es Grausen echt. Und zwar ist das Produkt des Monats tatsächlich, beziehungsweise Produkt der Box. Gazi Grill- und Pfannenkäse. Pfeffer kostet 2,49 €. Ich glaube, dass das normal für so Grillkäse ist. Der Gazi Genuss-Highlight 2021. Für Grillgenießer ist der Gazi Grill- und Pfannenkäse Pfeffer ein besonderer Moment. Denn der pfefferig-scharfe Geschmack entfaltet sich besonders gut auf den Grill. Wer es milder mag, kann ihn auch in der Pfanne oder im Backofen zubereiten. Backofen wäre doch was. Ich habe es nicht mit Pfanne. Mit Anbraten. Ich hasse Anbraten, deswegen werde ich vielleicht mal testen.
Dann haben wir als nächstes Respekt, das schmeckt. Hähnchenfleisch aus Deutschland, wenig Fett. Hähnchen Jackfruit Frikadellen. Also das ist kein Hähnchenfleisch, sondern Jackfruit Frikadellen. Jackfruit von Hand geerntet, nachhaltiger Abbau, Ballaststoffquelle. Ach nein, das ist doch, da ist schon Hähnchen drin, aber das ist eine Mischung. Also das sind Hähnchen Jackfruit Frikadellen mit Petersilie. Jackfruit habe ich bis jetzt noch keine probiert, Hähnchen logischerweise schon. Aber Respekt, das schmeckt. Hähnchen Jackfruit Frikadellen mit Petersilie. Was auf jeden Fall gut ist, ich habe die schon gescannt und da hat eine halbe Packung 4 Punkte. Das ist also völlig in Ordnung. Die ganze Packung hätte 8 Punkte. Völlig in Ordnung, deswegen bin ich da auf jeden Fall sehr froh, dass das drin ist. Kostet 2,79. Wenn die gut sind, also wirklich gut sind, würde ich die tatsächlich auch nachkaufen. Unsere neuen innovativen Frikadellen aus Hähnchenfleisch und Jackfruit sind die ersten Frikadellen mit Fleisch, die ein Nutri-Source B erreichen. Was auch immer das ist. Ballaststoff, denke ich mal. Diese Ballaststoffquelle liefert die Jackfruit. Die Respekt, das schmeckt. Frikadellen gibt es in der 3 Geschmacksrichtungen, klassisch mit Petersilie, herzhaft mit Tomate und Kräutern sowie pikant mit Wasserkastanie und Jalapenos. Die hört sich alle interessant an. Also herzhaft mit Tomate und Kräutern würde ich auf jeden Fall sehr gerne testen, obwohl es mit Wasserkastanie auch. Kann ich mir nicht vorstellen, aber mega. Also zum Probieren auf jeden Fall, weil ich würde es wahrscheinlich nicht kaufen. Gebe ich ehrlich zu. Aber es hört sich interessant an. Und dann etwas, was wir schon kennen, aber in dieser Größe noch nicht. Und zwar war von Grillido was drin. Und zwar die Grillido Mini-Grillis, Spinat und Hirtenkäse. Die sind gut. Also da hat auch die ganze Verpackung 8 Punkte. Das heißt, ich könnte am Tag die ganze Packung essen und trotzdem hätte ich noch 8 Punkte übrig. Weil ich 16 Punkte am Tag habe, was ich natürlich sehr, sehr gut finde. Grillido Mini-Grillis Spinatico, 3,49 kosten die sind nicht sehr billig, das weiß ich, aber das ist halt Grillido. Grillido Mini Grillis Spinatico mit magerem Hähnchenfleisch, frischem Blattspinat und würzigen Hirtenkäse sind die idealen Grillwürstchen für groß und klein. Unsere Mini-Bratwürste bestehen zu 100% aus köstlichen, natürlichen Zutaten und werden mit ausgewählten Kräutern verfeinert. Mit nur 9,7% Fett und ganzen 17% Eiweiß können unsere Würstchen mit gutem Gewissen geschlemmt werden. Ich liebe die Grillido-Sachen. Ich habe ja mal ein Video aufgenommen über die Sachen, die ich bestellt habe und da war wirklich sowas ähnliches wie Beefy war mit dabei, halt mit weniger Fett, Landjäger mit weniger Fett, mehr Protein und auch Bratwurst und auch so Chips. Die Chips, muss ich sagen, die waren nicht gut, die werde ich auch nicht mehr kaufen, aber der Rest, ich hätte mich reinlegen können. Also die Bratwürste finde ich gut, ich finde diese Beefy-Verschnitte gut und ich finde auch die Landjäger gut. Mega. Und vor allem, weil ich so ein totaler Salami-Stick-Junkie bin, ist das mega. Und deswegen auch das sehr, sehr schön. Habe ich mich sehr, sehr gefreut. Ja, und das war es dann tatsächlich wieder. Was sage ich zu der Box? Ich würde die nächste wieder kaufen. Also die letzte war schon toll, die war auch toll. Das Einzige, was vielleicht ein bisschen länger braucht, bis es wegkommt, ist das Rahmen, wenn wir es am Sonntag jetzt nicht aufbrauchen und der griechische Joghurt, weil wir es einfach nicht so mit griechischen Joghurt haben. Aber sonst, glaube ich, wird das alles relativ schnell weg sein. Ich fand die Box toll. Ich fand die Box echt toll und ich werde mir auch, wenn es wieder eine gibt, die genauso wieder kaufen. Genauso wie die normale Degusta-Box finde ich die mega. Das war's mit dem Video. Wenn euch das Video gefallen hat, natürlich sehr gerne einen Daumen nach oben da lassen. Lasst mir auf jeden Fall einen Kommentar da, was ihr von diesen Produkten haltet, beziehungsweise allgemein von der Cold Box würde mich sehr interessieren. Ihr könnt mich auch kostenlos abonnieren, unten auf den Abonnieren-Button und dann wünsche ich euch einen schönen Tag, eine schöne Restwoche und hoffe, dass wir uns beim nächsten Mal wiedersehen. Tschüss!